Scheiße, Mann. Mein Sohn, alles okay? Nein, wir kommen mit der Ermittlung einfach nicht voran. Ihr habt den Fall noch immer nicht gelöst? Nein, der Täter ist ein Genie. Er macht Sachen, die einfach unmöglich sind. Was für Sachen? 3 verschiedene Opfer an einem Tag. Und alle haben dieselbe Verletzung. Habt ihr keine Beweise, wer das war? Mama, es ist noch immer eine streng geheime Ermittlung. Ich kann dir dazu nichts sagen. Mein Sohn, beruhig dich. Du bist zu Hause. Mach dir nicht so viele Gedanken. Und übrigens, ich bin deine Mutter. Mir kannst du alles erzählen. Na gut, also, die 3 Opfer waren alle Geschwister. Das Problem ist, wir wissen nicht, wieso es der Täter gemacht hat. Emily haben wir irgendwo draußen gefunden und Max haben wir komischerweise unter seinem Bett gefunden. Das ergibt irgendwie gar keinen Sinn. Komisch. Und wo habt ihr Theo gefunden? Noch gar nicht. Von dem fehlt jede Spur. Mama, von wo kennst du Theo? Ich habe den Namen doch gar nicht erwähnt. Jetzt musst du dich auch eliminieren. Was?